Auswandern ins Land deiner Träume, vielleicht deiner Kindheitsträume. Kann das wirklich gut gehen? Kann das funktionieren? Mit dieser interessanten Frage wollen wir uns einmal in diesem Video auseinandersetzen. Viele von uns haben ja eine Art Traumland, vielleicht ein Land, in das sie oft in Urlaub gefahren sind, vielleicht ein Land, das sie aus ihrer Kindheit kennen, vielleicht auch ein Land, von dem sie nur in Filmen und in Büchern gehört haben. Jedenfalls ein Land, das vielleicht so ein bisschen ein Paradies ist, das man sich vielleicht sehr idyllisch vorstellt. Und vielleicht ist dieses Land auch ein Zufluchtspunkt in unserer Vorstellung, sozusagen ein imaginärer Ort, ein utopischer Ort. Und wir hoffen dort letztlich hier der Frustration unseres Alltags hin entkommen zu können. Kann es da also wirklich funktionieren, wenn man in ein solches Land auswandert? Oder ist es nicht vorprogrammiert, dass man komplett enttäuscht wird und dann nach kurzer Zeit die Sachen packt und desillusioniert wieder zurückkehrt? Nun, ich habe ja schon vielfach über die richtige Motivation zum Auswandern gesprochen. Wir erleben ja momentan relativ häufig, dass Leute vor allen Dingen auswandern, weil sie sehr frustriert sind. Frustriert mit dem Land, frustriert mit dem Zustand der Regierung, dem Chaos, vielleicht Steuern und so weiter und so fort. Oftmals also sehr negative Antriebspunkte. Grundsätzlich finde ich das nicht schlecht, weil vielfach sind es natürlich Missstände, die einem dann den notwendigen Druck geben, diesen Schritt zu machen ins Ausland, der ja nicht unerheblich ist. Aber wenn es immer nur darum geht, letztlich vor etwas wegzulaufen, dann ist die Gefahr, dass man im Ausland unglücklich wird, relativ groß. Und wir haben das in der eigenen Mandantschaft erlebt. Wir haben zum Beispiel in der Mandantschaft erlebt, dass während der Pandemie Mandanten nach Paraguay oder auch nach Montenegro umgezogen sind, aber eigentlich denen diese Länder gar nicht wirklich gefallen haben, sondern sie einfach deswegen ausgewählt wurden, weil es vielleicht einfach war, dorthin auszuwandern, weil es keine Maskenpflicht, keine Impfpflicht gab etc. pp. Aber dort zu leben, hat sich dann doch als Enttäuschung herausgestellt. Daher finde ich es persönlich ziemlich gut, wenn du ein Traumland hast, in welches du dir vorstellen kannst, auszuwandern. Ich habe übrigens genau das Gleiche gemacht. Ich bin 2008 in die USA umgezogen, nach Miami. Das war mein Traumland schon seit Kindheit an. Dazu werde ich mal in einem anderen Video sprechen. Also hier hat man eine positive Vorstellung von einem Land. Auch hier muss man aber natürlich aufpassen, dass man realistisch bleibt. Die britische Zeitschrift der Daily Telegraph hat vor kurzem einen sehr interessanten Artikel veröffentlicht und hat dort von 4 Briten oder 4 britischen Familien berichtet, die in ihr Traumland umgezogen sind. Diesen Artikel möchte ich jetzt einmal mit dir teilen. I left gloomy Britain to move to my favorite holiday destination, heißt der Artikel. Link packe ich hier natürlich in die Beschreibung der Website wieder mit hinein. 4 Britons reveal the reality of upping sticks for a new life. Also 4 Briten berichten darüber, wie sie alles aufgegeben haben, um ein neues Leben zu beginnen. Es beginnt mit der Geschichte von Ross. Ross ist aus Schottland. Sie beschreibt, wie sie vor 30 Jahren in den British Virgin Islands in Urlaub gegangen ist, von dort aus dann im Ausland gelebt hat und jetzt 30 Jahre später wieder dorthin zurückgekehrt ist. Hier sehen wir Ross. Sie ist dann wieder zurückgekehrt in den UK, weil ihre Mutter schwer pflegebedürftig war. Etwas sicher, das viele hier nachvollziehen können. Nachdem die Mutter dann verstorben war, bekam sie einen Anruf aus den British Virgin Islands. Der Geschäftsführer eines Resorts hat ihr einen Job angeboten und sie ist sofort dorthin zurückgegangen. I was approached about a job in the BVI when mom was going through everything and I said to the CEO, I've got too much going on now. I'm not in that headspace at all at the moment. But if the stars align, it'll happen in the future. Then last year, I got in touch with them and said, are the stars aligning? 6 Wochen später war sie also in den BVI zurück. Sie schreibt jetzt, wie sich das Inselleben in den letzten 30 Jahren zum Positiven verändert hat. Things are easy compared to when I first was in the BVI and we used to do the blue par avion letters. Also, jetzt ist alles einfacher geworden, weil jetzt gibt es natürlich Computer, jetzt gibt es Telefone, jetzt kann man WhatsApp-Nachrichten schicken. Früher musste man ja alles hier per Luftpost dahin schicken. Aber natürlich auch hier, sie bleibt realistisch. Natürlich gibt es auch dort das sogenannte Inselfieber. Das heißt, sie verlässt die Insel regelmäßig, um dann zum Beispiel Einkäufe zu erledigen und geht dann natürlich auch nach Hause zurück nach UK. So, die nächste Geschichte hier ist von dieser Familie Lisa Atherton. Sie ist mit einem Halbspanier verheiratet.
Sie wollten schon immer gerne nach Spanien ziehen, waren dann einmal in Barcelona hier zu Besuch bei der Familie des Mannes. Keiner sprach Englisch und sie hat sofort gemerkt, die Kinder fühlen sich nicht wohl. Etwas übrigens, das ich nicht überbewerten würde. Kinder lernen sehr schnell eine neue Sprache. Aber wie gesagt, für Lisa war es ein Problem. Was sie also dann gemacht hat, ist, sie ist nach Benidorm gezogen. Das könnte ich mir persönlich jetzt nicht vorstellen. Aber natürlich, Benidorm hat auch seine Vorteile und wichtig ist für diese Familie, es gibt dort viele Briten und eben auch eine internationale Schule. Das heißt, die Kinder können tatsächlich hier weiterhin Englisch sprechen. Dass man sich um Kinder Sorgen macht, und das finde ich das Gute an dieser Geschichte, ist natürlich komplett normal. Vielfach meine ich, man macht sich zu viele Sorgen, aber natürlich, es ist etwas, mit dem man sich auseinandersetzen muss. Wie sollen meine Kinder unterrichtet werden? Sprechen sie Englisch, sprechen sie Spanisch, etc. pp. Diese Familie hat es so gelöst und sie sind glücklich und es gefällt ihnen. So, hier die nächste Geschichte. Honor Marx heißt sie. Sie ist von London weggezogen nach Südfrankreich. Sie hat dort ein Farmhaus gekauft und jetzt nach 17 Jahren in Frankreich beschreibt sie ihre Beschreibung. Ihre Kinder sind dort zur Schule gegangen, aber sie fühlt sich nach wie vor als Fremde. I've come to the conclusion that there's cultural barriers and language barriers everywhere. Also es gibt sprachliche Schranken und auch kulturelle Schranken überall. Even between men and women. Here, the weather is, without a doubt, better for longer, the wine's cheaper, and there's no way I could do what I do in London. But I do think shows like A Place in the Sun romanticize it rather a lot. Also sie schreibt natürlich hier, die Sommer sind länger und warmer, der Wein ist billiger, aber gerade solche Shows, A Place in the Sun, wir kennen ja auch solche Auswandershows vom deutschen Fernsehen, romantisieren das Ganze. Sie sieht es also realistisch. Sie und ihre Tochter sind nun Franzosen. Die Entscheidung, nach Frankreich umzuziehen, bereut sie nicht. Und was für sie wichtig ist, dass sie nach Brexit ihrer Tochter die französische Staatsbürgerschaft geben konnte. Somit ist also ihre Tochter in Zukunft mobil, wenn es darum geht, dass die Tochter auch einmal in der Europäischen Union leben möchte. So, der letzte Fall ist dann hier von Flick Everett. Flick Everett ist von England nach Schottland umgezogen. Also nicht wirklich ein Umzug in ein anderes Land, wobei Schottenliebhaber mögen mir jetzt hier widersprechen. Aber auch hier ist sie tatsächlich umgezogen, weil sie eben hier ein ruhigeres Leben wollte als in London. Sie wohnt jetzt ziemlich abgeschieden und das genau hat sie in London vermisst. Also hier kannst du sehen, hier haben wir 4 Geschichten von 4 Auswanderern aus Großbritannien. Was ich glaube, alle teilen, ist, dass es gute und negative Seiten gibt. Aber was auch interessant ist, ist, dass sie jetzt nicht primär in diese Länder umgezogen sind, weil es dort günstigere Steuern gibt oder ähnliche Dinge, sondern sie sind da primär hin umgezogen, weil das ihr Traumland war, weil sie dort gerne leben wollten. Aber auch hier ist natürlich Realismus notwendig. Wir haben es gesehen an der Familie, die sich hier um die sprachliche Integration ihrer Kinder Gedanken gemacht hat. Also zusammenfassend möchte ich sagen, ja, in dein Traumland umzuziehen, das kann natürlich absolut funktionieren. Ich finde das überhaupt keine schlechte Idee. Es ist ein positiver Ansporn, etwas Positives mit deinem Leben zu machen. Auch hier ist es wichtig, realistisch zu bleiben. Hier ist es wichtig, sich im Vorfeld zu überlegen, was könnten die möglichen Nachteile sein. Aber ich muss ehrlich sagen, wir haben in unserer Mandantschaft einige Leute, die es ähnlich wie diese Briten gemacht haben. Wir haben zum Beispiel einen Mandant, der ist Belgier und er war in seiner Kindheit oft in den Schweizer Bergen im Urlaub und er hat sich gesagt, wenn ich erwachsen bin, werde ich irgendwann hier den Job haben und die Möglichkeit haben, hier hinzuziehen und das hat er auch gemacht. Er hat ein Unternehmen in der Schweiz gegründet, ist mit seiner Familie dann in die Schweizer Berge, in ein kleines Bergdorf in der französischen Schweiz umgezogen. Da muss man dann natürlich auch den richtigen Ehepartner haben und er hat natürlich von Anfang an jemand geheiratet, eine Frau, die bereit war, mit ihm diesen Umzug in die Schweiz zu machen. Der hat sein ganzes Leben also auf diesen Traum hin ausgerichtet. Also es gibt nicht wenige, die so etwas tun, ja, für die das wirklich eine wichtige Entscheidung ist und die dann alles andere dem nachordnen im Leben. Daher will ich dir sagen, wenn auch du über einen Umzug ins Ausland nachdenkst, dann würde ich dir natürlich empfehlen, darauf zu achten, was gefällt dir, was ist vielleicht dein Traumland. Natürlich würde ich dir dringend raten, in ein Land umzuziehen, wo es steuerlich günstig ist, in Abhängigkeit natürlich auch von deiner finanziellen Situation. Aber es ist eben auch nicht alles. Wenn so die Liebe komplett fehlt zu dem Land, dann kann ich dir sagen, dass es schwierig ist. Und wenn die Liebe wirklich da ist, das ist auch wie in einer menschlichen Beziehung,
dann kann man über viele negative Dinge vielleicht auch hinwegblicken. Denn das Negative, das kommt garantiert. Wie gesagt, das ist auch wie bei einer menschlichen Beziehung. Am Anfang schaut man durch die rosa Brille und so schaut man auch das neue Land an, aber irgendwann sieht man eben auch, was dort negativ ist. Und da hilft es natürlich, wenn man grundsätzlich das Land schon mal mag, das Wetter mag, die Kultur mag und so weiter, dann ist es leichter, mit solchen Widersprüchen dann auch umzugehen. Wenn auch du dich mit dem Thema Auswandern und Leben im Ausland beschäftigst und hierzu in puncto deiner steuerlichen Planung Fragen hast, würde ich mich freuen, mit dir ein Beratungsgespräch zu führen. Link dazu packe ich hier in die Beschreibung dieses Videos hinein. Wir tun genau das. Wir beraten seit fast 20 Jahren deutschsprachige Mandanten, die ins Ausland umziehen, die einen Plan B etablieren, die Steuern im Ausland optimieren wollen, ihr Vermögen im Ausland schützen wollen und natürlich neues Vermögen aufbauen wollen. Ich würde mich freuen, auch dich alsbald zu unserer Mandantschaft zählen zu können. Bist du Unternehmer, Freiberufler oder Investor? Zieht es dich schon lange ins Ausland? Mach heute den ersten konkreten Schritt in eine Zukunft mit mehr Geld und mehr Freiheit. Buche ein Beratungsgespräch mit Sebastian und seinen Kollegen. Unsere Kanzlei unterstützt Mandanten wie dich dabei, deine Steuerlast legal zu reduzieren, Vermögen aufzubauen und zu schützen und deine persönliche Freiheit zu maximieren. Profitiere jetzt von unserem Fachwissen und unserem Netzwerk. Gehe zu mandatierung.com und werde Mandant unserer Kanzlei.